Okay, Leit, habe die Ehre. Wir probieren mit Splinter Cell Double Agent. Der wahrscheinlich schlechteste Teil der Serie. Aber die sollen dich abhalten. Pass auf. Ein Training brauchen wir keins. Wir starten direkt. Und ich meine das auf normal. Muss langen. Wir gehen jetzt in den Flüstermodus. Macht euch fertig. Bist du Angst? Sollte ich die haben? Ich gehe voraus. Lambert, bin reif für die Rente. Er will nur Eindruck schinden. Pass auf ihn auf. Aufpassen. Wo ist der, oder wie? Was gibt's da hinten? Geh mit mir um. Computer verwenden. Was sind denn? Einberufen. Von Sarah Fisher. Aha. Babe, ich hab keine Zeit. Bin grad ein bissel im Einsatz. Der Plan ist eigentlich, dass ich rausspring. Wobei, ich lass mal, statt da rumzutanzen. Ich komme. Im Sturzflug. So, da tun wir gleich mal ein bissel planschen, gell? Zur Abwechslung. Ja, pass auf, ich hab da irgendwo meine Nachtsicht. Was machen wir hier, Lambert? Unsere Quellen haben uns von verdächtigen Aktivitäten in diesem Gebiet berichtet. Wärmebild. Das Ganze wird aber nur eine Aufklärungsmission. Verschaff dir über den Wassereinlass am Boden des Sees Zutritt zum Kraftwerksgelände. Details auf dem OrbSite. So gut wie erledigt. Wir machen das schon. Da ist immer der Rotbur. Warte mal. Der Chef ist der Sam da. Da sind zwei Wachen. Schafft sie möglichst leise aus dem Weg. Zwei Wachen? Bitte schön, Fisher, als hätten Sie's selbst gemacht. Pass auf, der ist hier. Hey, Saad! Au. Saad, Mann, hör auf damit! Komm schon, wo bist du? Wo ist er? Alter, wie geh ich denn da? Meister, suchst du was? Oben da. So ein Kältebad. Soll fit halten. Bin wieder auf Sendung. Hört ihr mich? Laut und deutlich. Dachte, wir sollten hier nur aufklären. Es gab da ein paar Änderungen. Und was für Änderungen? Der Zoll hat gemeldet, dass islamistische Terroristen in Island eingetroffen sind. Alle Spuren führen zur Anlage. Wenn das so ist, dann muss Johnny Boy von dieser Mission abgezogen werden. Er ist für sowas nicht ausgebildet und für uns beide eine Gefahr. Dafür ist es zu spät. Die Mission wird fortgesetzt. Pass auf ihn auf. Sehr fix. Der wird auf den Buam aufpassen. Wo ist denn der? Bengel. Herr von der Vogel. Ich sollt am besten an die Leine nehmen. So, wir müssen noch das Kraftwerk untersuchen. Was sagt er denn? Infiltrieren, ohne einen Alarm auszulösen. Selbstverständlich. Kannst du mir helfen? Der Zaun steht nämlich unter Strom. Der Zaun? Welcher Zaun? Der Zaun da vorne, oder wie? Ja, da ist er. Irgendwelche Vorschläge, woher der Strom kommt? Vielleicht aus einem Nebengebäude? Können wir plaudern? Net, gell? Der sitzt grad rum und schafft da. Ja, pass auf, den Strom kann ich da drin abschalten. Wenn ich mich recht entsinne. Sind die gelben Punkte auf der Karte meine Feinde, kann des sei? Wir können natürlich auch warten, bis der Schnee schmilzt und einen Kurzen verursacht. Aha. Der pennt da. Tür leise öffnen. Mach mal. Kann bis ankommen. Halt, wenn es eintritt. Irgendwelche Vorschläge, woher der Strom kommt? Vielleicht aus einem Nebengebäude? Das Licht geht das oder aus? Los, lieber. Das ist mein Bruder. Stehst du auf? Nicht, oder? Eine Schallgranate. Brauch ich. Kannst du mir helfen? Der Zaun steht nämlich unter Strom. Was geht da rein? Eine Mail über den elektrischen Zaun. Von Oma. Aha. Also wenn der Strom ausgeht, dann kriegt ihr Ärger. Kein Problem. Hab ich einen Knopf oder wie? Kabel durchschneiden. Hilft immer, gell? Wir können natürlich auch warten, bis der Schnee schmilzt und einen Kurzen verursacht. Soll der mal sagen, der Saft ist weg. Und ich bin auch fort, bevor ihr aufsteht. Komm, zumachen. Aus Anstand. Nicht, dass er friert. Los, komm her und hilf mir. Was soll mir her und nicht tun? Hilf mir. Und wer hilft mir? Der Rotzbub, was meinst du? Ach so. Worauf wartest du? Komm her und heb mich hoch. Wer hebt mich da auf? Keine Sau, oder wie? Ich sehe die Fabrik. Der will los umsteigen. So, was spricht er da? Wir rutschen? Jawohl. Bumm. Wir gleiten durch die Gegend. Sind drin. Er rutscht auf viere. Toll, schön. Sein Weg war der bessere. Lambert, siehst du das? Da komme ich nie im Leben durch die Vordertür rein. Vermutlich könnt ihr durch das Lüftungssystem auf dem Dach ins Gebäude eindringen. John, ich habe einen Spezialauftrag für dich. Alles klar. Du musst das Lüftungssystem am Haupteingang deaktivieren, damit Fischer ins Gebäude kann. Verstanden. Das Lüftungssystem deaktivieren, wir tun das. Haben die einen Köter, oder wie? Eine Stunde, um zu verschwinden. Gut. Ich halte es hier sowieso keine Sekunde länger aus. Gut, Mo, die hab ich. Hätte uns hier schon gefunden. Hey, hörst du mich? Aber heit hab ich en guten Tag. Ich bring die nicht um. Wo warst du denn? Ich knock en grad ein bissel aus. Zu, mein Schneemobil hat den Geist aufgegeben. Ich meine, das verdammte Ding ging einfach aus und ist nicht mehr angesprungen. Ja, pass auf, was meckern Sie da unten? So, ich vermute mal, ich muss genau da durch, oder? Da drum war das Lüftungssystem. Da ist der Strom, oh Gott. Also, so wie ich die Sach seh, muss ich einige wegknipsen. Da haben sie ihre Schnapsflaschen rumliegen. Die alten Säufer. Er marschiert da drum rum. Er dreht da seine Runden. Der wahrscheinlich mit Taschenlampen, gell? Damit er mehr sieht. Jetzt, wenn ich da reinhops, hä? In den Container. Oh. Sam, kann ein bissel schlechter kommen. Hört er das? Nicht, gell? Bin auf leisen Sohlen unterwegs. Eine Wandmine. Ja, hab ich denn eine Schnellspeicherfunktion? Schon, gell? Ein Profi hat das. Wo befindet sich er? Da hinten. Pass auf, guter Mann. Bist fällig. Fragen hab ich gar nicht, gell? Das ist der Verkleidpenner. Aber er lebt noch, gell? Noch hab ich keinen kalt gemacht. Er mit seinem Lamperl, ha? Ausblend. So, mein Kumpel, kennt ihr ein schönes Gedicht? So zum Einschlafen? Scheinbar nicht. Gut. Dann halt so. Geht ja ohne Gute-Nacht-Gedicht. Also im Moment sin mer noch ganz gut dra. Was war das jetzt? Er steht da drin. Freund der Nacht. Der Sammy is da. Hat die Leit e bissel wegknipsen. Pass auf, was gibt denn da? Die Nachtschicht. Öffnen Sie das Tor. Ein Zugriff, jawohl. Bedeutet, da hab ich Zugang. Blendgranaten. Die dreimal ab, gell? Dann klopft es besser. Ich mach da zu, damit nicht friert. Gespeichert hab ich auch. Im Moment alles in Butter. Aha, da vorne schon. Der Tiger da rum. Der fix, der häng ich. Der weiß ich schon. Mann, er haut das nimmer hin mit dem Timing. Da oben is doch finster. Geht, oder? So einigermaßen. Zumindest sieht er mich nicht. Ladies, Zugriff. Pass auf, guter Mann. Die pflanzen mer am besten da her. Mit der Letzten im Schnee, gell? Kennt sie's am besten. Belüftung deaktiviert. Fischer, du hast 10 Minuten. 10 Minuten? Sehr gut. Du wartest da und gibst Fischer Deckung. Läuft die Zeit, oder wie? Alarm! Hier ist jemand! Wie Alarm? Ich hab ihn gesehen. Ja, der Depp. Freund der Nacht. Beherrsch dich. Bumm, den verramm ich. Bevor er en Blödsinn treibt. Da is er wieder. Hol er davon. Hol er. Der darf fallen. Nicht, oder? Oh ja, grad der eine. Hätt ich gesagt. Außer, es gibt da rum noch welche. Da wackelt die Lampe schun. Des normal? Moment. Der Weg vor uns dürfte frei sein. Ich seh mal nach. Ich wiederhole, du gibst Fisher Deckung. Ja, wo geht eigentlich hier Lampe schun? John! John, antworte! Die Wackellampe. Sam springt durch den Lüftungsschacht, bevor er sich schließt. Was machen wir mit John? Wir können nur hoffen, dass er dich nicht verrät. Also, wenn du mich fragst, unter der Lampe stehn mer e bissel schlecht. Nee, kommt der her, oder wie? Oh, Freunde. Bumm, hat sein müssen. Im Fall der Fälle muss die Kohle auspacken. So, pass auf, das Belüftungssystem. Haben wir freie Bahn. Da der Depp schon drin, oder wie? Alarm! Alarm! Wir haben einen Eindringling! Wie Alarm? Alarm! Alarm! Wir haben einen Eindringling! Wo ist das? Nein, wo ich nicht sehe. Wo hier? So, ich tät mal sagen, den Deppen haben sie gut gemacht. Lasst die Leiche hier und macht weiter wie geplant. Evakuierung in 15 Minuten. Er hat nicht gehalten. Aber er starb. Das hätten wir vermeiden können. Countdown gestartet. 7 Minuten? Oh Gott. Countdown bestätigt. Hier ist alles okay. Pass auf, wir müssen jetzt die Rakete deaktivieren, oder? Den Raketenabschuss verhindern. Position. Lambert, ich sehe eine Rakete. Sie ist scharf und abschussbereit. Technischer Dienst? Ich hab dich auf dem Bildschirm. Oje. Du hast nicht genügend Zeit, um die Rakete zu entschärfen. Wir haben keine Wahl. Die gute Nachricht ist, dass wir die Startkontrolle sabotieren können. Aber sobald du das System störst, geht die Rakete auf der Rampe hoch. Wie lange noch? Zum Verschwinden? Maximal 60 Sekunden. Auf geht's. Okay. Zuerst musst du die Zugriffsklappe der Rakete öffnen. Der manuelle Abschussschalter dürfte sich direkt unter dieser Klappe an der Waffe befinden. Ja, mein Schild da rum trifft die ganz gut. Bumm. Etwas Haftschock. 6 Minuten bis zum Start. Sam, die Rakete wird Hunderte von Menschen töten. Beeil dich! Ja, Mann, wart einmal. So schnell bin ich nicht. Brauch jetzt ein bissel freie Bahn. Pass auf. Ausgefunden. Manuell, muss ich da oben, oder wie? Jemand unter mir? Sammy, schaut aus, geht das? Geht ja. Jetzt hack dich in den Startcomputer der Rakete und stör den Abschussmechanismus. Danach haust du sofort ab. Jetzt, Mann, kann ich oben irgendwas betätigen, oder? Lauftuch benutzen. Wobei, bissel auffällig. Also die Raketen, ich glaub, die mag mich nicht. Den Computer hacken. Manni, hops. Abschuss verhindert, jawohl. Oh, Scheiße. Ein paar Minuten noch, was sagt er? meine Rettung sei, oder? Freunde, ich komm schon. Sieh zu, dass du da rauskommst. Die Rakete geht in ein paar Sekunden hoch. Aber en Auftrag hammer erfüllt. War allerdings grad zum Warmwerden. Wie schlimm kummt des noch? Lambert, was soll der Mist? Hab's ihm erzählt, als ich ihn aus Island abgezogen hab. Ist ihm nicht bekommen. Tja, nachdem man sein eigen Fleisch und Blut verloren hat, ist man nicht mehr derselbe. Was einen nicht umbringt, macht einen nur härter. Es war knapp, aber Sam kam gerade noch mal mit dem Leben davon. Da er nichts mehr zu verlieren hatte, nahm er den gefährlichsten Auftrag seines Lebens an. Und zwischen all den anderen verzweifelten Gestalten im Gefängnis fiel er nicht einmal auf. In Ellsworth gab es keine Sonderbehandlung. Sam war nur einer von vielen. Es war kein Zuckerschlecken für ihn, so viel steht fest. Es fiel ihm nicht schwer, wie ein Häufchen Elend zu wirken, seit Sarah, seine Tochter, getötet wurde. Er sank so tief, wie ein Mann nur sinken konnte. War das etwa alles? Na komm schon! Schrecklich mit anzusehen, wie ein Mensch so stark abbaut. Insgeheim hoffte ich, dass diese Mission ihm wieder auf die Beine helfen würde. Wir brauchten ihn. Er war der Beste für diesen Job. Ellsworth, ein seltsamer Ort, um das Leben eines Mannes zu retten.